Vatia, die Geisterstadt. Geschichtlich geht Vatia auf eine Piratensiedlung aus dem 16. Jahrhundert zurück. Ende des 18. Jahrhunderts begann eine Vendetta, die über 40 Jahre dauerte und in der sich verfeindete Familienclans bis aufs Blut bekämpften. Die Verlierer waren tot oder verließen das Dorf. Die typischen Wohntürme sind zum Großteil zerfallen und Ruinen. Aber so verlassen, wie wir uns das vorgestellt haben, ist es gar nicht. Verschiedene Türme sind wieder aufgebaut, dienen als Hotel, Ferienwohnungen und Restaurant oder sind wieder dauerhaft bewohnt. Trotzdem bekommt man eine Vorstellung, wie das Leben hier gewesen sein muss. Mit seiner ganz eigenen Atmosphäre ist Vatia auf jeden Fall ein Besuch wert. Lost Place Schiffswrack. So lost ist der Place gar nicht. Für Dezember ist hier einiges los. Aber okay. Nun zum Schiff. Die Dimitrios wurde 1950 in Dänemark gebaut und fuhr 15 Jahre lang unter dänischer Flagge zwischen Kopenhagen und Antwerpen. 1965 ist das Schiff dann nach Griechenland verkauft worden und fuhr unter griechischer Flagge weiter. Wie es zur Strandung kam, ich muss euch enttäuschen. Es ist weder ein echtes Geisterschiff noch ein verlassenes Piratenschiff. Wikipedia sagt, die Dimitrios lag im Dezember 1980 in Gütjo im Hafen, als der Kapitän plötzlich ins Krankenhaus musste. Ein halbes Jahr später, im Juni 1981, lag das Schiff immer noch da und so hat die Hafenbehörde beschlossen, das Schiff in die Reede vor dem Hafen zu verlegen. Bei einem Sturm im Dezember 1981 hat sich das Schiff losgerissen und ist letztendlich vor dem Strand von Valtaki auf Grund gelaufen. Und da liegt sie noch heute, rottet und rostet seit über 40 Jahren vor sich hin, ist aber beeindruckend schön. Was mit dem Kapitän ist, warum der nicht wiederkam, was mit der Reederei ist, warum die sich nicht gekümmert haben, dazu sagt Wikipedia nichts. Aber die Bilder sind ein Traum, schaut sie euch an.
Hallo zusammen, wir sind jetzt hier oben am Kloster angekommen, ja, wo der Beginn von unserem Offroad-Track ist, ja, den wir jetzt mal fahren werden. Genau, 25 Kilometer ungefähr Schotterpiste. Wir haben uns den Track aus dem Pistenkuhbuch rausgesucht, der für alle Fahrzeugklassen geeignet ist und auch als leicht eingestuft ist. Einfach auch mal, um für uns zu testen, was für ein Thrill gibt uns das. Ja, und halt auch letztendlich zu gucken, wir sind ja jetzt schon so ein bisschen auf eigene Faust Paar gefahren, so zu den Stränden. Ja, um einfach mal so die Schwierigkeitsskala einschätzen zu können für uns. Ja. Ja, dann fahren wir los und wir nehmen euch mit. Bis dann später. Ciao. Aussichten. Die Piste ist überhaupt nicht zu schwer. Wir können das alle hier super genießen. Wenn ich das jetzt vergleiche mit der Abfahrt zum Selica Beach, finde ich das hier wirklich durchaus einen Tacken leichter. Ja, das ist Genuss pur. Ja, wir sind jetzt nochmal nach Kalamata, also beziehungsweise in die Richtung Kalamata gefahren. 20 Kilometer hinter Kalamata haben wir uns jetzt hier einen Strand ausgesucht, wo wir jetzt 2 Tage stehen wollen, um uns einfach mal ein bisschen auszuruhen. Wir sind letzte Zeit ziemlich viel gefahren, Ja. haben ziemlich viel erlebt und ja, brauchen jetzt einfach mal ein kleines Päuschen. Wollen hier mal noch mal ein bisschen zur Ruhe kommen. Und wir haben in Kalamata morgen einen Tattoo-Termin. Genau. Wir haben entschieden, Trip 24 geht uns unter die Haut und das wollen wir morgen in die Tat umsetzen.
just the thing that makes you feel. It's harder when you breathe. Nowhere inside your lungs. I search for inner peace. Back to where I Now I think I need someone to get me through the night. Because my inner peace is interrupted by the light. It's harder when you breathe. Nowhere inside your lungs. I search for inner peace. Back to where I was. Exercise all the demons out of myself. Toss and turn in a bed that's bad for my health. Waking up from a dream that feels so surreal. Hallucination. Guten Morgen, wir sind in Kalamata auf dem Markt und erledigen unsere letzten Weihnachtseinkäufe. Ja, weil morgen ist ja Weihnachten. Wir waren jetzt noch in Kalamata. Und zum Abschluss haben wir uns jetzt nochmal hier den Markt angeguckt, der wirklich riesig ist. Und fahren dann jetzt gleich, wenn wir vom Parkplatz runterkommen, noch 100 Kilometer weiter ans Meer und schlagen dann da erstmal Anker für über die Weihnachtsfeiertage. Jo. Und Weihnachtsstress kennt ihr auch, das kann ich euch sagen. Ja, in dem Sinne, frohe Weihnachten!